Castingallee, Castingallee. Wir alle sitzen auf der Castingallee. Ich sitze hier mit meinem Käsefrühstück. Ich frühstücke bis um 4. Ich bewege mich wenig, also eigentlich gar nicht. Ich bewerbe mich hier. Oh, alle sagen hey, alle sagen ho. Ich nuckel so rum an meiner Latte to stay. Projekte, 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 lass dich entdecken, du Wurm. Oh, Bimmel, Bimmel, Bammel, die Bahn fährt vorbei. Sie casten wieder auf RTL 2. Hoffentlich kommt einer zu mir. Ich bin doch da der Richtige für. Und schon wieder nicht dabei, wieder nicht dabei. Castingallee, Castingallee, jetzt geh mal rauf, geh mal runter, geh mal runter, geh mal rauf. Castingallee, Castingallee, da war doch gerade wieder, na, komm jetzt nicht drauf. Na, dieser Schauspieler, Schauspieler, das war doch dieser Schauspieler, Schauspieler, Schauspieler. Na, dieser Schauspieler, Schauspieler, tu doch nicht so, tu doch nicht so. Eine Frau neben mir sagt, ich will Sex. Redet die mit mir oder lernt die gerade Text? Ich hab mein Drehbuch im Auto gelassen. Verdammt! Ich war seit Wochen schon nicht mehr in meiner Wohnung. Ich bin seit Wochen hier auf der Allee. Mein Käsefrühstück ist aus Bauschaum. Mir tut der Popo weh. Oh, Bimmel, Bimmel, Bammel, die Bahn fährt vorbei. Sie casten gerade Hoden für RTL 2. Hoffentlich kommt einer zu mir. Ich bin doch da der Richtige für. Und schon wieder nicht dabei, wieder nicht dabei. Castingallee, Castingallee. Wir alle sitzen auf der Castingallee. Teleprompter. Ich bin ein Ü-Wagen auf 2 Beinen. Der Kellner kommt und sagt, also deine Frisur war heute begabter als du. Au, Bimmel, Bimmel, Bammel, die Bahn fährt vorbei. Sie casten nochmal und ich bin dabei. Was ist denn heute frisch im Angebot? Sie casten gerade Schultern für RTL 2. Scheiße, ich war noch kurz auf dem Klo. Ich war doch nur ganz kurz auf dem Klo. Und schon wieder nicht dabei, wieder nicht dabei. Castingallee, Castingallee, jetzt geh mal rauf, geh mal runter, geh mal runter, geh mal rauf. Castingallee, Castingallee, da war doch gerade wieder, na, komm jetzt nicht drauf. Na, dieser Schauspieler, Schauspieler, das ist doch dieser Schauspieler, Schauspieler, Schauspieler. Na, dieser Schauspieler, Schauspieler. Heike Makatsch. Das war die. Das war die Makatsch. Die wohnt doch hier um die Ecke. Das war die. Nee, das war die Katterfeld. Die Katterfeld. Die Kattermakatsch. Nee, wie heißt denn die? Die war doch da. Nein, sag doch mal. Nee, das war der Speck. Der Carsten Speck war das. Man erkennt den so schlecht von hinten. Mit der Robbe. Das war doch der mit der Robbe. Der mit der Vorabendrobbe. Der hinter Gittern. Der hat doch damals im Friedrichstadtpalast hier ein Kessel Braunes. Na, wie heißt denn der? Eine ohne Buntes. Das hat er doch moderiert. Jetzt schaut doch mal, jetzt hört doch mal auf zu spielen. Der hat mich erkannt. Na, wollt ihr ewig frühstücken? Castingallee,